Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV14. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV14 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder einem losen Bauteil hinweisen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden führen, die kostspielige Reparaturen nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen neuen Ersatzgriff. Zuerst solltest du sicherstellen, dass dein Dyson SV14 vom Stromnetz getrennt ist. Öffne das Gehäuse vorsichtig, indem du die Schrauben an der Unterseite entfernst. Achte darauf, die Schrauben nicht zu verlieren, da sie leicht herunterfallen können. Wenn du das Gehäuse geöffnet hast, suche den Griff, der oft die Quelle des Geräuschs ist. Überprüfe, ob die Verbindung zum Motor locker ist oder ob sich Teile gelockert haben. Ziehe die entsprechenden Schrauben fest, aber wende nicht zu viel Kraft an, um das Material nicht zu beschädigen. Wenn du den Griff entfernen musst, benutze die Pinzette, um kleine Teile vorsichtig herauszunehmen. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Sobald du den alten Griff entfernt hast, setze den neuen Griff ein und stelle sicher, dass alles fest sitzt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Schließe das Gehäuse, indem du die Schrauben gleichmäßig wieder anbringst und darauf achtest, dass alles korrekt sitzt. Teste deinen Dyson, um sicherzustellen, dass das Geräusch verschwunden ist und alles ordnungsgemäß funktioniert. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, empfehlen wir regelmäßige Wartung und Reinigung deines Geräts. Achte darauf, dass keine Fremdkörper in den Motor gelangen und überprüfe die Teile auf Verschleiß. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.